Txik chmoox. Yakirix, sanfibrik jun tik xil kra maas kej. Das is normal, dass man da gleich filmt. Ja, gschissen. Unglaublich! Geil, geil, geil! Volle Scheiße ist das. Ja, was geht einmal, wo ich hingehe? Na, die gingen mir eigentlich alle am Arsch. Volle Kirsche. Das sind die Neuen. Der Wurz ist schon wieder angeschissen. Gar nicht, mir geht's nicht gut. Eigentlich geht's mir schon nicht gut. Anton, du tust so schön reden immer. Ja, die Verbrecherhöhle steht auch nicht am Hauptplatz, oder mit einer Live-Reklam, hallo, da sind wir. Rührt sich schon aus, oder? Oh, gut, das ist vorbei. Nazi-Sau. Nein, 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 nicht mehr rechts. Gustiberg! Was ist das, Gustiberg? Sind unsere Gäste alle schon da? Und mein Team Amazon hat mir so Gusti. Ist er mit Alkohol? Ja, das ist ein Honig. Was ist? Ich hab die besten Leute bestellt und einen Scheißdreck hab ich gekriegt. Ich fühl mich verantwortlich, interessiert mich jetzt nicht. Los zapatos muy grande. Trading, sagt Ihnen das was? Trading? Was sind die für Zerstörer? Setzt euch eigentlich eine Masken auch auf, überhaupt du mit deinen schiefen Zähnen? Bist du deppert? Ich hab voll Schiss. Alter, hast du das deppert? Fahrleistung, ha? Zauberhaft. Bei aller Gescheitheit jeden Tag das versoffene Gesicht zum Sehen. Ich möchte hiermit grad bekannt geben. Was ist schon wieder? Auf der Schwur Backstage verstorben. Der Alexander! Ja, die sind eh leiwand, die trauen doch gut zu uns, komm her. Schako hat zu mir gesagt, oder? Weil ich so guter Kunde bin. Das fressen nicht einmal die Igel draußen auf der Straße. Das war eine Frage für eine Polizei. Das liegt am Diener, dass das nicht der Bub sein kann. Aber zu sind die Frauen schon mit den Buben und so weiter. Nein, ich bin entsetzt. Ich glaub, ich stürz mich in ein Licht, wo ich gar nicht bin.